Ein seltsames Geräusch in der Nacht. Es ist Mitternacht. Anna liegt im Bett und schläft. Plötzlich hört sie ein seltsames Geräusch. Es kommt aus der Küche. Anna steht auf und geht langsam zur Tür. Sie ist ein bisschen nervös, aber auch neugierig. Im Flur ist es dunkel. Sie macht das Licht an. In der Küche sieht sie ihre Katze. Die Katze spielt mit einem Löffel auf dem Boden. Anna lacht und sagt: »Du bist die Königin der Nacht, Mia.«